Ja, liebe Freundinnen und Freunde der Kölschen Sprache, liebe Fans des Kölschen Kabarett-Ensembles Mitten aus dem Live. Ja, wir sind nicht noch uns. Ihr werdet das nicht glauben. Hatte man eigentlich überhaupt nicht mitgerechnet, gebe ich ganz ehrlich so. Aber noch so viel positive Resonanz nach unserem ersten kleinen Filmchen haben wir uns entschlossen, eine Fortsetzung zu machen und somit zur Erhaltung und Pflege der Kölschen Sprache in digitaler Form unseren kleinen Beitrag zu leisten. Natürlich möchten wir schon, dass ihr uns auch in schwierigen Zeiten in guter Erinnerung behaltet. Und deshalb haben wir uns gedacht, wir kommen uns über Social Media. Ja, also hören Sie rein, weil unser Pianospieler Andreas über die Balearen singt und was uns Elfi so über wer so quä erzählt. Bleibt gesund, haltet euch gerade, ihr Kölsch Kabarett-Ensemble mitten aus dem Live. Das ist Elfi Steigmann, Mariam Weber, Dirk Schnell, Andreas Münzel, Franz Martin, Willi Ziel und Horst Weber natürlich nicht zu vergessen. Und ich sette Jack. Und wenn er Spaß hat an dem Kram hier, schreibt uns einfach auf unserer Fatzebuchsig. Eventuell, weil jetzt haben wir Spaß kriegen an dem Kram, eventuell könnten wir dann über Social Media noch die ein oder andere Fortsetzung anbieten. Also, madet Jod. Tschüss zusammen. Ja, hallo. Sitzt ihr auch in Isolation? Es nervt ja langsam ein bisschen, ne? Wobei, es hat auch schöne Momente, muss man ja auch mal zugeben, ja? Du kannst den ganzen Tag auf dem Sofa sitzen, Netflix leer gucken, natürlich fein in Jogginghose, ja? Ab und zu was Leckeres essen. Aber Obacht, Expertentipp, ich weiß es nämlich aus eigener Erfahrung, man nimmt dabei auch schnell zu. Und spätestens, wenn die Dame des Hauses dann im Hausflur dem DHL-Boten gegenübersteht, weiß man wieder, Kinder, Betrunkene und Leggings sagen immer die Wahrheit. Und wir wollen doch alle unsere Bikini-Figur irgendwann wieder haben, oder? Weil irgendwann ist der Corona-Driss ja vorbei und dann wollen wir wieder reisen. Wobei, der Kölsche, der reist ja gerne, ne? Besonders an exotische Ziele, er kann es aber ja nicht aussprechen. Ich sage nur Fuerteventura oder Riviera oder Lago Maggiore. Oder diese schöne Inselgruppe im Mittelmeer, kennt ihr bestimmt alle, pass auf. Der Winter ist ja generell uselig und kahl und nass. Da hängt so Menschen an der Sommer, denn hier das Klima, das macht keinen Spaß. Strand und Meer und Segelboote, im Wasser spielt sich die Sonne. Das hätt man all schon aufgesehen und kriegt doch nicht genug davon. Balalalaleare, Vino Tinto und Mare. Und im Club ist die Dancing Queen, aus Porsense ne Jacqueline. Balalalaleare, Cluburlaub mit der Blare. Und wat bei Rat und da siehst du dann auf Twitter, Facebook, Instagram. Alles riecht nach Sonnencreme, Mollet am Strand und dät jetzt schwitzen. Ab und zu ne Sightseeing-Trip und in der Bodega sitze, statt Blaumann an zur Uniform. Gute Putz und Badeschlappe, trotzdem staunst du beim Schlafen, Jon, wo überall der Sand dät Pappe. Ob de Ballaleare, Vino Tinto und Mare. Und im Club ist die Dancing Queen, aus Porsense ne Jacqueline. Ballalalalaleare, Cluburlaub mit der Blare.
Und wat mei rat und das siehst du dann ob Twitter, Facebook, Instagram. Voll mit Träumen vom Mittelmeer schnappst du dir dann der Prospekt, suchst dir ne All-Inclusive Club mit 7 Sternen und bist verschreckt. Denn der Traumziel ist nicht nur schöne Nähe, das kostet auch ganz schön viel. Gott sei Dank 2 Siege drupp, da fing sich jetzt, das ist ganz reell. Balalala Balaton, da war dies Jahr die Schmitze schon angeschwärmt der Bahn, genauso ist wie in Arena. Balalala Balaton, da jedes Strand, Wing und Vollpension, nur da det abends im Ferienclub statt Tapas jeden Julage so. Oder fahren wir doch lieber auf die Kanare, Cluburlaub mit der Blare. Und im Club ist Ding Dancing Queen, Sportsensende Jacqueline. Kanare, Vino Tinto und Mare. Und wat mei rat und das siehst du dann auf Twitter, Facebook, Instagram. Fastelovend haben wir ja eigentlich all schon vergessen. Aber nicht alle. Eigentlich sollte ja am Aschermittwoch alles vorbei sein. Aber es kann auch passieren, dass man auf einem Ball oder in einer Kneipe jemanden trifft, wieder verlässt nach einem tollen Abend und nach Karneval kommt einem so in den Sinn, das war doch nicht so schlecht. Aber wo fingen ich derjenige jetzt bloß wieder, von dem ich eigentlich ja nichts weiß? Und dann geht es los. Wer sög wer? Man hätt sich kostümiert getroffen, sich gefohlt wie vogelfrei, hätt gedanzt bis in der Morgen, ne Droppe Hetzblut war dabei. Die Stunde sind ihm nu verfloren, hück wot Herr Affgestalt der Kopf. Beim Abschied fiel nit ins der Name, doch übrig blieb Hetz wat klopp. No escher Mittwoch wieder nöchter, der Fastelovend is verfloren, hüt dat Hetz nit obzukloppen, wüs jen auf alles war geloren. Wie fing ma bloß ne fremde Mensch, der ussach wie ne Rude Funk oder wie e Bärbelsche, auf ne Lappe klauen ganz bunt. Damit fängt an de Sökerei. Wat ma weiß, kratzt ma zusammen, für'n klein Anzeig im Wocheblatt, ma bruch sich dafür nicht zu schamme. Und ma beschrieb, so jod ma kann, wat an Erinnerung präsent. Hoff, dat durch gezielte Wörd, was ich fink, zum Happy End. Und dann geht et los. E süß Müsje us Van Heide, wat gestern noch ne Aurenweide, sögt dat Engelsche mit Bart, wat ein Kölsch nit hätt gespart. Ein Möhn us Nippes mit viel Falde, is nit mehr in der But zu halde, der sich freue, wann der Bur us merke nicht kömmen sub Tour. Ne Indianer brun gebrannt, der noch in Poll wohnt bei der Tant, wird jänens Orne Krun und Jolt, dat frisch gesinn, wat ihm so hold. E Känguru jans Orne Bügel, sögt dat Ditzje mit dem Nügel, wat Forme hat wie'n Frau von Welt, it saat, it köm vom Ihrefeld. Ein Elfe mit ganz kohle Löckscher, im Minirock mit Minisöckscher, hat Spaß am Jäger aus Kofals. Hätten der Jähn jet mi am Hals. Ne Pastur mit wiesem Krare möcht im Nünsche noch jet sare, och wann et wund ob der Schäl sick. Nöm sich jähn für it füll sick. Die Milka-Kuh mit dicker Fott, männlich so auch der Geruch, sög ganz verzwiebelt für sin Siel, die Hex us Pochs Bessemstiel. Ich kann euch nur der Dume drücke, dat ihr hat Glück, trotz Müll und Tücke, und dat ganz ohne Verf sich schmellt, der Mensch, der üch zu Kotem fällt.